Sagt's amal, ich hab gedacht, ihr streicht's den Stadl heit. Jetzt haben wir uns grad hergesetzt für a Pause. So, und warum glaub ich euch das jetzt net? Ja, was? Du glaubst doch, was du sagst. Immer das Gewusel da, das, Herrgott. Prost. Prost. Da ist schön Maibaum aufgestellt. Prost. Vier Bier, bittschön. Für mich auch. Was? Vielleicht auch einen Durst? Ja, ja, sag einmal, was tust denn du da? Ja, abkühlen bei der Hitz. Und was soll die ganze Flaschelparade da am Tisch? Ja, das ist mei selbstgebaute Klimaanlag. Selber gebaute Klimaanlag. Aha. Ja, die funktioniert wie jede andere Klimaanlag auch. Vorn a kühle Flüssigkeit, dahinter ein Ventilator und der bläst dann die ganze kühle Luft in den Raum. Tja, aber das Bier bleibt doch nicht ewig kalt. Du musst ja alle 30 Minuten auswechseln. Na, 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 das läuft nach einem ganz ausgeklügelten System. Die hab ich ja net alle auf einmal da her, gell? Weil wenn die erste einmal zu warm wird, trink ich's ganz schnell aus. Aber du weißt schon, dass das mit nasse Handtücher auch geht, gell? Na ja, freilich weiß ich das, aber die haben halt nicht den doppelten Kühleffekt. Von außen und von innen. Verstehst? Ich versteh das schon. Hey, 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 Mandei! Das hat man von ihr gekriegt für meine Füß. Untersteh dich und streck da deine Stampfer nei. So. Wehe, du steckst da deine Kaßbolzen nei. Ja, das tat ich doch nie machen. Was gfreist dich denn dann so, weil da Eis drin is? Ha? Magst du auch eins? Und wenn wir uns das Eis teilen? Oh, oh, ist das schön. Oh. Dankeschön, dass du mir ein bissel Eis abgegeben hast. Gern geschehen. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.